Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Ja, letztes Mal war ein bisschen ein Fail gewesen. Und ja, ich habe nicht herausgefunden, wie es funktioniert. Ich habe müssen nachschauen. Und ich bin immer einfach zu gescheit für das Spiel. Oh wow! Oh, ich könnte meinen Kopf gerade auf den Tisch schlagen. Mach ich jetzt aber nicht, weil, ja, dann wird mein Headset verrutscht und alles wäre scheiße. Aber wir kommen weiter! Yay! Wir hätten einfach zwei Folgen können sparen. Uhu. Und ja. Egal, wir sind weiter. Jetzt nur noch ein bisschen Labyrinth und dann ist gut. Sterb, sterb, sterb. Die sind ja keine große Herausforderung für uns. Zum Glück. Das Zeug können wir verschieben, also die da hier, aber noch nicht jetzt. Die sind quasi schwerer als normales Zeug. Da drauf müssen wir. Kommen wir mal da eigentlich so durch? Vielleicht. Irgendwie schon. Ja, ich glaube, wir kommen weiter. Und, ja. Wow, du bleibst schon mal fern. Was haben wir da? Da haben wir irgendwas Komisches. Und wir sind jetzt beim letzten Dungeon. Oh Gott. Das hat zwei Folgen länger gedauert, als ich gedacht habe. Ich habe schon gedacht, wo wir das Glasauge rein tun haben, das sagt der Dungeon. Irgendwie habe ich den Teil da vollkommen verdrängt und früher bin ich im auch gescheiter gewesen. Früher habe ich das alles ohne Lösung geschafft. Aber ja, wir haben es endlich geschafft. Level 8, antikes Grabmal. Und einzig, was ich von dem Dungeon noch weiß, ist, dass der Endboss verfickt normal schwer war. Und ich habe einfach nicht gecheckt, wie der geht. Aber jetzt weiß ich's. Und das ist auch etwas, was ich noch aufgegeben habe. Also, ich habe nicht gewusst, wie ich den Gegner soll besiegen. Was genau? Du Eule, sag mir mal, was ich machen muss. Eule mit komischen Kern. Schuhu! Lausche der Stimme deiner Klinge, wenn sie gegen Mauerwerk geführt wird. Ah. Ja, es gibt so einen Trick, dass man, wir haben nur 10 Bomben, dass man kann herausfinden, wo Hohlräume sind, wenn man dagegen klopft mit seinem Schwert. Also man hört es dann quasi. Ihr hört es dann vielleicht jetzt. Wahrscheinlich ist es irgendwo da an der Seite. Hallo? Oder auch nicht? Hallo? Oder vielleicht auch einfach nicht da, in dem Raum. Oh well. Ich probiere mal noch die. Wow. Ich kann es mir zwar nicht vorstellen, dass es da unten ist. Ist es nicht? Okay. Komisch. Gehen wir halt nach rechts. Willst du mich verarschen? Da geht's nirgendwo. Es ist auf der linken Seite. Okay, kann ich nicht verschieben. Hä? Aha. Oh wow. Ja, gib mir doch nicht den Tipp mit dem Schwert, wenn ich sowieso was verschieben muss. Ich meine, ist ja klar, dass nachher nicht das dahinter ist. Ich hasse die Hurenhände. Die gibt's doch noch. Fuck! Die gibt's doch normalerweise nur im Bossräumen. Okay. Wir gehen weiter. Licht muss uns nicht verirren. So, da. Wenn wir die haben, ich mache euch platt. Was? Der ist doch eine Meile weiter weg gewesen. Man kann sie aber alle besiegen und dann hat man Ruhe. In der Theorie. Aber nicht so, wie ich es gerade mache. Und die respawnen natürlich jedes Mal. Du kriegst mich nicht. Sind das jetzt alle gewesen? Gut. Dann wollen wir mal da springen. Und das? Fragezeichen? Schlüssel? Ja, gut. Okay, ein kleiner Schlüssel. Wir brauchen, glaub, vielleicht ein bisschen mehr Bomben. Hoffentlich nicht. Bombe? Keine Bombe. Fick die doch. Okay, dann machen wir mal da. Und bumm. Und ich brauche noch zwei Bomben. Gut, ich habe so viel. Hätte ich auch das hier können verschieben? Nein, okay. Ah, wir gehen da durch. Zum Glück tun uns die huere Hände nicht mehr nerven. Weil die sind echt nervig. Also. Ah Gott. Okay. Ich muss das irgendwie öffnen. Und das tut. Ich glaube, das ist eben der finale Test quasi von unseren Fähigkeiten. Plopp. Weil, wie ihr seht, das ist quasi. Ja. Das dort anzünden. Dann so. Und so. Und. Oh, wir haben es geschafft. Oh. Und jetzt kommt der richtige Dungeon. Oh Gott. Okay. Und der ist gar nicht verwirrend oder so. Ah. Wenn doch alle Dungeons so linear wären wie der Anfang von dem da. Das Problem, ja, okay, Problem, einfach die Schlusszeichen ist, wir müssen jedes Mal wieder durch, wenn wir würden neu anfangen, also wenn wir sterben. Was hat uns da gebracht? Aua, meine Hand. Eine Karte! Ah, oh, gut. Okay, mal schauen. Wir haben den hier, wir haben den Raum, wir haben den Raum und wir haben den Raum. Und es geht immer tiefer runter. Super. Gehen wir einfach mal gerade rauf, würde ich sagen. Mal schauen, was es da so hat. Ein Schlüssel, okay. Wir kommen vorwärts. Okay, alles ist blau. Das heißt, wir gehen wieder runter. Und gehen wir einfach mal rauf. Ich würde aber gerne mal alles von der einen Etage. Okay, ich glaube, da kommen wir nicht weiter. Und da oben kommen wir, glaube ich, auch nicht. Nicht wirklich, nein. Aber wir könnten da mal, sofern das Ding stumm bleibt, wo es ist, das drehen. Oh, wieder müssen wir eigentlich gar nicht. Ich habe gedacht, wir könnten das in Position bringen, weil da oben hat es einen Knopf, da rechts. Aber, weil wir ja den Samaria-Stab heißt, glaube ich, nicht. Was, da komme ich auch nicht weiter. Dann gehe ich halt. Hä? Was? Okay, vielleicht muss ich von da unten irgendwo nach links oder rechts. Ah, jetzt kann ich da nach rechts. Oh Gott, er ist überhaupt nicht verwirrend. Nein. Ah, nochmal so einen Dreistab. I hate it, I hate it, I hate it, hate it, hate it. Und euch Geister hasse ich auch. Eures dämliche Grinsen. Gah. Okay. Können wir da weiter nach rechts? Nein, können wir nicht. Gut. So. Ja, wir sehen es am Schluss sowieso, ob wir irgendwas verpasst haben. Also von wegen Schatz und so. Okay. Da müssen wir irgendwas lupfen, wo wir noch nicht können. Wir bekommen übrigens noch ein Item in dem Dungeon. Und zwar das Upgrade für Aua. Aua! Das Upgrade für Aua. Für unseren Händchen. Und ja, die Mode ist gar nicht irgendwie offensichtlich oder so. Danke für Bomben. Steuerung. Danke. Und flup. Pum. Was bekommen wir da? Okay. Ich würde gern schnell rennen können. Aua, der hat nichts genützt. Das ist Oil Shit und so. Da rein jetzt Glöckchen, okay. Bombe, Glöckchen, Herzli, okay. Was genau erwartet mich da oben? Das ist unklug gewesen. Ein Schlüssel, okay. Immerhin. Du kommst mal mit, bitte. Komm nochmal mit. So, geht doch. Aua. Aua. Wie will man denn denen ausweichen? Kann man da mal jemand sagen? Okay, den kann ich nicht verschieben. Ah, den kann ich nur von oben verschieben. Okay. Okay. Alles klar. Komme ich da über mit meinem Greifarm? Ja, komme ich. Will ich das denn auch? Weil zurück komme ich nicht mehr. Das heißt, ich da am gescheitsten mal das da hier so. Hoffentlich ist das richtig gewesen. Nun jetzt mal mich da über. Und schauen wir mal, wo wir da hinkommen. Was ein verfickter Geist. Ah, wir kommen wieder da zurück. Und jetzt ist der Weg offen. Oh wow, der Sinn, wo das alles gibt. Ja, Weg ist offen. Ich denke, oh mein Gott. Gut. Da haben wir Mumie. Mumie. Und die sind schwach und der hat einen Schlüssel. Dankeschön. Jetzt haben wir zwei Schlüssel. Und was macht das Ding da? Das gibt uns Stecke. Ist die dauerhaft? Jetzt können wir auf jeden Fall. Ist das richtig gewesen? Will ich da hin? Will ich runter? Oder will ich nach rechts? Ich glaube, ich will nach rechts. Vielleicht. Mal schauen. Ja, ich will nach rechts, weil jetzt sind wir vorne gewesen, wo der Geist ist. Aber ich bin noch nicht dort gewesen. Und es braucht einen Schlüssel. Haut doch einfach mal ab. Niemand hat euch gern. Vielleicht sind es darum Geister, weil niemand sie gern hat. Da könnte man auch nochmal nach rechts, aber ich würde gerne wissen, was da oben ist. Okay. Da müssen wir irgendwann einmal hin, wenn wir den Händchen haben. Merke ich mal gerade. Wo ist der? Da oben, okay. Aua. Können wir mal irgendwo anders noch hin? Nein, da oben. Vielleicht kommen wir jetzt von rechts her irgendwo hin. Irgendwie nicht so, hä? Oder vielleicht schon. Das ist jetzt natürlich die Frage. Wir müssen irgendwie in einen anderen Raum, wo weiter unten ist. Und wir wissen ja, wie wir dort hinkommen. Hey, also da läuft jetzt also wirklich geschmiert. Also. Oh, dann können wir da so. Dort hin, okay. Du stirbst ja schon mal. Und du stirbst auch noch. Ich mag eure Ritter nicht. Haben wir da so? Bombe, Duftkernen, Bombe. Herzli, gut. Herzli können wir immer gebrauchen. Machen wir mal so. So. Und jetzt. Möglichst ohne Fledermäuse. Zum Glück haben wir die alle vorne schon gekillt. Wusch. Wusch. Und jetzt einmal gumpen, bitte. Ha. Und jetzt kommen wir nämlich weiter. Wir kommen zwar nicht mehr zurück, aber wir kommen weiter. Das ist auch schon etwas. Da haben wir nochmal einen Gast, wo ja, interessiert mich nicht. Und jetzt kommen wir mal da runter. Ist da gut? Kommen wir da. Wir kommen da noch. Wir kommen zwar da runter, aber ich glaube, da ist nichts Wichtiges gewesen. Nochmal Geister. Tja. Aber da, das ist wichtig. Wir haben jetzt nämlich fast alles schon entdeckt, außer dort einmal nach rechts. Da möchte ich vielleicht noch. Aber zurück komme ich jetzt eh nicht mehr. Also, ich komme schon noch zurück, aber im Moment gerade nicht. Im Moment ist es gerade ein bisschen schwierig mit zurückkommen. Haben wir da irgendwas Nützliches? Zum Beispiel eine Leiter oder ein Steg oder schon irgendwas? Nein. Wo geht's durch? Okay, nur da. Gehen wir nach rechts. Miniboss! Ja, ich bin so geschockt, es hat mich gerade verschluckt. Okay, wie wollen wir den bekämpfen? Der ist schnell. Okay, ich glaube, wir müssen dem seine Kugeln zurückwerfen. Und jetzt können wir. Was? Das ist alles. Aua. Wirklich. Okay, das sollte man in dem Fall nicht. Nur die schönen runden Bälle. Ha! Du kriegst mich nicht nochmal. Und da hast du es. Und eine. Und da. Ah, was? Das ist es schon gewesen? Ich weiß ja nicht, aber die Bosse sind manchmal einfach ein bisschen zu einfach. Und nachher der Endboss ist nachher dafür wieder unhure schwer. Wow. Stirb. Wo kommen wir da jetzt raus? Ich glaube, ich komme. Ah, nein, ihr sind die, die immer den Platz wechseln, gell? Okay, wo kommst du nochmal? Da. Tot. Dankeschön. Was ich jetzt gerne noch würde, ist einmal noch. Ups, einmal noch da rauf. Und dann beenden wir die Folge. Weil wir kommen jetzt wieder zurück an den Start, haha. Das wir können jetzt kurz. Ja. Geister sind natürlich auch wieder rum. Das ist klar gewesen. Und wette, die scheiß Hände sind auch wieder rum. Ja klar. Okay. Ich lasse mich nicht von euch fangen. Ist ja klar. Hau ab! Die Folge dauert zwar jetzt ein bisschen länger, aber ich hoffe, der macht euch nichts. Dafür, ja, es ist ein Dungeon. Wir müssen fast. Aber finde ich jetzt ein bisschen scheiße, dass ich da alles nochmal muss machen. Speed it up! Ja, Facepalm und so. Because of, ich hätte es gar nicht mehr nochmal müssen machen. Wir wollen oben durch. Tatsächlich, wenn wir das. Und zwar, ey, wow, praktisch, dankeschön. Und jetzt wollen wir da unten durch. Und jetzt wollen wir doch mal schauen, wo wir dort hinkommen. Vielleicht gibt es noch einen Schlüssel, vielleicht gibt es einen Ring. Je nachdem lohnt sich's oder auch nicht. Auf jeden Fall kommen wir da nicht mehr raus, ohne die zu besiegen. Ich hasse die huere Laserviecher. Aber jetzt ein Schlüsselloch. Dass das können. Oh wow, willst du mich verarschen? So. Okay. Okay. Ich hab's jetzt schon verkackt. Was? Was? Okay. Fangen wir nochmal ganz von vorne an. Ganz zurück. So. Du stirbst jetzt zuerst mal. So, so, so. So. So, so. Und verkackt. Also wir müssen dort links oben ist das Ende. Und wir müssen es irgendwie schaffen, dass wir da durchkommen. Und ich würde sagen, das machen wir nächstes Mal. Weil ich schaffe das nicht einfach so. Zuerst mal können wir den hier besiegen. Dann haben wir nämlich Ruhe vor dem. Und ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Tschüss!